Zum Gespräch empfangen darf ich jetzt Rahela Sayed von der SP. Sie ist Zofiger Stadträtin und ist wieder in den Grossen Rat gewählt worden. Herzliche Gratulation, Rahela Sayed. Ja, für sie selber ist es ein guter Tag, für ihre Partei, die SP, allerdings weniger. Im Kanton verlieren der vier Sitze, im Bezirk Zofingen einen. Auf was führt ihr das zurück? Ja, schwierig und nicht schwierig, aber ich nehme an, wir haben vier Sitze verloren. Die Grünen haben vier Sitze gewonnen. Und ich glaube, das ist das Resultat, das sich so zeigt. Ja, es ist immerhin sind Stimmen, die wahrscheinlich an eine linke Partei auch gegangen ist. Und das ist natürlich auch sehr gut. Ist denn die SP zu wenig auf die grüne Welle aufgesprungen? Das glaube ich nicht, aber wir heißen halt nicht grün, sondern wir sind zwar auch grün, aber es ist klar, wir haben auch viele soziale Themen, die uns hauptsächlich beschäftigen. Mit dem Wahlerfolg von der GLP und von der Grünen tun sich die Mehrheiten im Grossen Rat ein bisschen verändern. Was haben Sie da für Hoffnungen als SPlerin? Ja, es ist ein leichter Linksrutsch, das ist ganz klar. Wie sich das wird auswirken, werden wir sehen. Ich hoffe sehr positiv für unseren Kanton. Was muss denn die SP jetzt besser machen in den nächsten 4 Jahren, dass wir in 4 Jahren nicht wieder da stehen und wir schon wieder über eine Niederlage reden müssen? Ja, wir müssen den Leuten zeigen, was wir dem Kanton bringen, und uns weiterhin anstrengen und den Leuten sagen, dass wir für sie da sind, dass wir ihre Anliegen aufnehmen und uns für die auch einsetzen. Danke vielmals für das Gespräch, Rahela Sayed. Danke, danke Ihnen vielmals.